Das muss ja auch ein cooler Job sein, oder? Kann ich mir vorstellen, ne? Wie bitte? Ich würde da auch gern reinigen, aber wir dürfen da nicht mehr rein. Ganz schön kaltes Wasser, das hat ja die Frau so Sie darf da rein. Immer nur die Tierpfleger machen. Alles gut raus. Die wäre sonst auch zu voll im Wasser. Ja. Ja. Die sind nicht drin, die sind draußen, die sind immer nur da unten am Fenster. Aber hier kann man mehr sehen. Da könnt ihr auch mal runtergehen, ja? Schnell, das ist schnell. Hier weiter. Dann lass ich die Fahrt hier stehen, dann komme ich Ja, deswegen sage ich ja, viele Eltern wollen das überhaupt nicht. Ja. Der muss doch mal satt sein, oder? Die alte ist kleiner. Am 20. Juni geboren. Dankeschön.
Olması lazım.